Heute, wenn ich hier ausgespielt habe, ihr war immer toll dabei. Ihr seid immer mit der Mannschaft, mit dem Verein dabei. Ihr seid wirklich was ganz Besonderes. Tausend Dank und ich wünsche dem Verein alles, alles Gute. Ich würde immer hier in Schalber bleiben. Danke. Und wir wollen noch einen, den wir noch verabschieden. Der nicht so lange bei uns war, nur ein halbes Jahr lang durch den Verein. Aber er war immer ein Zuverlässiger und stand da, wenn er überhaupt mehr wusste und wenn er überhaupt wurde. Dankeschön für dieses halbe Jahr bei uns. Man gibt's die Schalber auf hier Jeffrey Brumann. Natürlich Glück für Jeffrey und eine schöne Collage. Einfach andenken an unseren Club. Danke euch beiden. Danke an die beiden Vorstellern. Danke Sascha Dieter und Jeffrey Brumann. Vielen Dank. Glück auf. Danke.